Kauge in der Dämmerung. Ja, das machen wir doch mal. Entschuldigung, das muss man sein. Um den kümmern wir uns. Ich weiß glaube ich, was los ist. Oha. Unsere Häuser. Und die Stadt wird völlig zerstört. Alles ist verloren. Pferdi! Pferdchen! Yes! Bloopi! Was geht? Wir zählen auf dich, Kauge. Aua. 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 Danke für deinen Zap. Oha. Muss ich wieder anmachen. Ich glaube die Webseite von denen ist down. Die hatte ich mal deaktiviert. Ah, okay. Das ist drei. Wir müssen doch was tun können. Na klar. Wir werden in die nächste Stadt rasen. Du musst den Zug schnell stoppen. Das mache ich mit dem Lasso. Also die Pichi mit den Hörnern gefällt mir ganz gut. Und generell sind die Outfits hier ganz gut. Muss ich gestehen. Das hat mich wirklich, also erstaunt mich. Kein Bruch. Das kam aber verspätet. Au. Ich weiß nicht warum. Hier kommst du nicht vorbei. Ah, verstehe. Ah, das war vielleicht dumm. Okay. Falscher Knopf. Manchmal ist es einfach der falsche Knopf. Herz hier unten. Yes. Danke für deinen Zap, Lobby. Du weißt nicht, wann man aufgeben muss. Warum hast du so lange gebraucht, Peach? Pferdchen! Sie ist uns gefolgt. Brave Stute. Auf jeden Fall. Ich dachte es reif für den Abriss. Wie kannst du denn überhaupt ohne Schienen mit dem Zug da langfahren? Warte mal. Ich weiß nicht. Ah, verstehe. Ich verstehe. Ich verstehe. Ich verstehe. Au. Fuck. Ups. Oh nein, ich verliebe Münzen. Oh, wie gemein ist das denn? Wenn du willst, kommt mal Quatsch im Blub. Wenn das so ist, dann reiße ich dich mit ins Verderben. Kannst du vergessen. Vollidiot. Ja, klar. Ein bisschen unrealistisch. Aber es lief gut. Ja, ich weiß auch, wen ich verkackt habe. Cowgirl-Schleife? Na, Stella-Schleifen, ja gut. Und was geht bei dir? Blubbidi-Blubb. Ich will was für meine Wampe tun. Schokolade essen. Liegwieden. Oh je. Elen-Invasion. Okay. Oh, Meerjung. Das sieht irgendwie aus wie Meerjungfrau. Na gut. Let's go. Das sieht so aus. Vielen Dank.